Mit dem Gedicht »Die Sternseherin Lisa« von Matthias Claudius wünsche ich Ihnen besinnliche Weihnachten. Ich sehe oft um Mitternacht, wenn ich mein Werk getan und niemand mehr im Hause wacht, die Sternen am Himmel an. Sie gehen da, hin und her zerstreut, wie Lämmer auf der Flur, auch wie Rudel angereiht, wie Perlen an der Schnur. Und funkeln alle weit und breit und funkeln rein und schön. Ich sehe die große Herrlichkeit und kann mich satt nicht sehen. Und dann sagt unterm Himmelszelt »Mein Herz in der Brust, es gibt was Schöneres auf der Welt als all ihr Schmerz und Lust.« Ich werfe mich auf mein Lager hin und liege lange wach und suche es in meinem Sinn und sehne mich danach. Vielen Dank, auf dass ein jeder von uns sein Sinn im Leben finden möge. Frohe Weihnachten! Frohe Weihnachten! Untertitelung des ZDF, 2020